sich fröhlich so viel, doch dann knurrte sein Bauch ganz wild. Er sah Süßigkeiten, rannte geschwind, atmete tief, ein Trick kam ihm in den Sinn, nahm eine Tüte, füllte sie flink. Funky der Affe rannte geschwind, mit Süßem in der Hand wie der Wind, auf seinem Motorrad prallt schnell dahin. Schau! Stopp! Rief die Polizei laut aus. Sie packten ihn, das war ein Graus. Doch mit einem Sprung war er hinaus. Er versteckte sich unter den Bäumen fein, knabberte Süßes, oh wie gemein, mit einem Lächeln glücklich und klein. Doch der Händler erwischte ihn bald, Funky zitterte, wurde kalt.